Aufgrund der erdrückenden Beweise sowie des eigenen Geständnisses wird Consuela Comtesse de Auvoir für schuldig befunden und zu 15 Jahren Zwangsarbeit in den Kolonien verurteilt. Nein! Ich bin unschuldig! Ich bin unschuldig, ich habe gelogen. Ich bin unschuldig. Ich werde euch retten, ich schwöre es. Ihr dürft nur nicht den Mut verlieren. Ich schwöre, dass ich euch retten werde. Au revoir! Adieu, Roberto! Adieu! Ich werde euch retten, ich schwöre es! Ich höre auf euer Glück anstoßen. Aber mit diesem Glas bitte, Madame. Natürlich gern. Sehr liebenswürdig. Aber das ist ja nur... Wasser, Madame. Wasser? Nach einem uralten Brauch soll man ein Glas Wasser an seinem Hochzeitstage trinken. Dann werden unsere geheimsten Wünsche in Erfüllung gehen. Was ist denn das, Kapitän? Wer singt denn unsere da? Unsere Ladung. Sind das Frauen? Deportierte Frauen. Mhm. Sie machen diese Reise ohne Hoffnung auf eine Rückkehr in ihre Heimat. Da unten sind sie. La tierra lejana y ardiente. Hab keine Angst, sag die Wahrheit. Ja, Kleine, sag die Wahrheit. Ihr dürft es ruhig gestehen. Nein, nein. Ihr werdet euch leider mit meiner Gesellschaft begnügen müssen. Jawohl, du hast bezahlt. Aber deine Liebhaber sind dir weggelaufen, weil du ihnen zu dreckig warst. Du bist! Du! Stopf dir doch das Maul! Kümmere du dich um deinen Dreck! Du alte Vogelscheuche! Ich, du freches Biest! Aufhören! Nein, wirklich nicht. Vielen Dank. Ich habe schon genug getrunken. Ihr wollt wohl, dass ich eine Dummheit begehe. Warum nicht? Ich hätte nichts dagegen. Aufhören! Nicht! Aufhören! Nicht! Ihr! Rosario hat Schuld daran! Hört doch auf! Aufhören! Feiglinge! Hört endlich auf! Eure Bedingung? Ja. Und sie heißt mein Schweigen gegen eure Liebe. Wollt ihr? Ja. Sie soll auch ausgepeitscht werden. Komm, du Katze! Nein! Peitsch mich nicht auf! Nein, nein! Seid ihr wahnsinnig geworden? Zurück mit euch! Ihr Weiber, ihr! Wir waren von den Waffen gebraucht! Zurück oder ihr seid verloren! Schießt uns nieder, wenn ihr wollt! Wir lassen uns nicht mehr einsperren! Frei bleiben wollt ihr, frei! Freiheit! Halt da! Meint ihr, dass wir den Auftrag niederschlagen können? Nein, dafür sind wir zu wenige. Die meisten sind ins andere Lager übergelaufen. Uns kann nur noch ein vorbeifahrendes Schiff retten. Ihr kommt nicht an gegen die paar Weiber? Die sind schlimmer als doppelt so viele Männer. Ihr Feiglinge! Habt nur keine Angst, ihr Männer, wir tun euch nichts. Kommt doch zum Saufen, wenn ihr keine Weiber wollt. Schießt doch, ihr Kerle! Schießt doch! Komm rüber zu uns! Na komm schon! Wir beeilen euch nicht!